der Scheibe und du bist zusammen. Okay, jetzt steht er hinten da. Parete! Jeppati! Normal ist das einen Vogel mit aufnehmen. Schau dir lieber zu, was geht, oder nicht, dass du dann da liegst. Ja, da steht einer. Na, Rumpelstilzchen. Schön Bauer. genau, das Rumpelstilzchen. Hat sie sich schon auf? Neben mir so. Habe ich noch eine schnell nicht gegeben. Direkt da machen. Ist da hinten das gehört? So ein wenig undicht. Ja, geil, ist mit dem Linsen von ihnen. Das ist der Fußplatz, oder? Das bauen wir jetzt erst da oben aus. Da bin ich gespannt, wie die ausschauen. Wir werden es gucken. Nicht mehr gut nicht ausschauen. Ja, wie gesagt. Ja, dort so, wo die Leute gingen. Genau, da habe ich jetzt 70 61 und dann habe ich. Und über meine schon verlassen. Manfred kennt die Reputation. Ja, aber jetzt so ein Bild aufnehmen, Nein, aber Tradi auf alle Fälle rufen, ja. Ah, das kann man nicht, das ist ja gerade am Film.